Halt noch nicht einschlafen, erst kommt noch das Schaflied. Das erste Schaf hieß Friedrich, das war erschreckend niederig. Das zweite Schaf hieß Dörte, weil es so gern rörte. Das dritte Schaf hieß Gunther, folgt nie von Dörte runter. Das 306. Schaf hieß Eberhard, dem wurde schon die Leber hart. Das 307. Schaf hieß Jochen, hat ständig nur gebrochen. Das 720. Schaf hieß Edeltraut, weil man es gern auf den Schädel haut. Das 721. Schaf hieß Winfried, weil man es gern am Kinn sieht. Das 990. Schaf hieß Ferdinand, dem hat der Blitz den Schwanz verbrannt. Das 1000. Schaf hieß Harald. Und das war 100 Jahre. Harald!